Ja, guten Morgen zusammen! Heute wieder auf der St. Antoniuskirche zu Finnen. Auf besonderen Wunsch das Lied Mein Wirt ist Gott der Herr im Gotteslob Allgemeinanteil Nummer 421. Viel Freude bei diesem schönen Lied! Lied Mein Wirt ist Gott der Herr, er wird mich in der Weiden. Darum mich in der Weiden, kann Mut und Handel bleiben. Er wird auf grüner Haut, so wie ich dir vertraut. Mir hast du Nahrung geben, und wir reden mal da. An Wassern, still und klar, erfrischen und geliebten. Er wird die Seele mein, mit meiner Kraft ergeben. Er wird durch den Namen sein, auf Hechte, wann ich schiefen. Und wenn auch Kinderwahl, liegt auch in Finsternkeit. Mein Tag mich soll verlieren, so viel Blinden noch nicht. Ich weiß nicht, du versiehst, du, Herr, du wirst mich fühlen. Ja, das war es wieder mal für heute. Ich wünsche euch allen noch einen schönen Sonntag. Bis zum nächsten Mal, euer Wolfgang. Tschüss!